Im CAD-Profi findet man alle Symbole, die für die Bearbeitung von Schemen benötigt werden. Beim Einfügen der Symbole können sofort alle technischen Parameter, die später in die Stückliste aufgenommen werden sollen, angegeben werden. Das Programm verfügt über eine Verteiler-Datenbank einschließlich multivariabler Blöcke, deren Maße sowie Anzahl der Abgänge beliebig angepasst werden können. Im Programm stehen eine Vielzahl von Leitungsarten zur Verfügung. Der Anwender kann auch zusätzliche Arten oder Anlagen definieren. Um automatisch geeignete Symbole den Leitungsanschlüssen zuzuordnen, muss die Option Verbindungspunkte gewählt sowie deren Stil definiert werden. Im CAD-Profi HVAC and Piping stehen bereits vorbereitete Schemen oder typische Schementeilstücke zur Verfügung. Der Anwender kann auch eigene Schemen definieren, um diese in zukünftigen Projekten zu nutzen. Die Applikation ermöglicht das gleichzeitige Einfügen mehrerer Symbole in die Zeichnung. Diese Funktion beschleunigt die Arbeit erheblich. Die ausgewählten Elemente werden in die Symbolliste zum Einfügen aufgenommen. Symbole können mit festgelegtem Abstand in vorhandene Leitungen oder an einem beliebigen Punkt eingefügt werden. Der Befehl »Ähnliches Objekt einfügen« ermöglicht das rasche Auffinden des geforderten Elements in der Bibliothek. Über den Befehl Quick Edit werden Symbole und Objekte direkt in der Zeichnung bearbeitet. Auf diese Weise können viele Bearbeitungsvorgänge an Objekten oder Symbolen durchgeführt werden. Der Befehl Attribute und Beschriftungen wird verwendet, um technische Parameter von Objekten in Zeichnungen zu bearbeiten und Beschriftungen einzufügen. Der Befehl Nummerierung ermöglicht die Nummerierung ausgewählter Symbole, Objekte, Leitungen und so weiter. Mit dem Befehl kann eine beliebige Nummerierungsmethode definiert werden, einschließlich die Vergabe derselben Nummer für ähnliche Objekte. Im Befehl Beschriftungen lassen sich viele automatische Beschriftungen finden, die Informationen von gewählten Objekt erhalten. Um ein Symbol isometrisch einzufügen, muss die Option Isometrie gewählt werden. Es besteht die Möglichkeit, Leitungen in isometrischer Ansicht in beliebigen Ebenen zu zeichnen. Alle Symbole können in isometrischer Darstellung eingefügt werden. Über den Befehl Quick Edit können isometrische Symbole bearbeitet werden, unter anderem die Einfügeebene der Symbole geändert werden. Der Befehl Beschriftungen ermöglicht das Einfügen von verschiedenen Beschriftungen in isometrischer Ansicht. Der Befehl Rohrleitungen allgemeine Darstellung ermöglicht das Zeichnen ganzer Rohrzüge mit automatischem Einfügen von Bögen mit den erforderlichen Parametern. Im CAD-Profi lassen sich auch Leitungen mit Isolierung in beliebiger Stärke zeichnen. Mit Hilfe des Befehls Quick Edit können unter anderem ausgewählte Leitungen beliebig verlängert werden.
Der Befehl Verbinden allgemeine Elemente verbindet beliebige Leitungen mit Hilfe der entsprechend notwendigen Formteile. Beim Einfügen von Armaturen in Leitungen setzt das Programm automatisch Formteile an oder bei Bedarf entsprechende Übergänge. Im Programm steht eine Datenbank von Geräten für die Kanalplanung zur Verfügung, zum Beispiel Schalldämpfer, Ventilatoren und so weiter. Der Befehl Verbinden allgemeine Elemente verbindet beliebige Leitungen. Nach Angabe der zu verbindenden Elemente schlägt das Programm automatisch ein optimales Formteil vor und fügt es ein. Das Programm verfügt über einen komfortablen Stücklistengenerator, in dem der Anwender alle Parameter, die auf Ausdrucken und beim Export von Daten erscheinen sollen, auswählen kann. Weitere Filme finden Sie unter www.cutprofi.com.